Guten Morgen. Backfisch. Aber Kajo möchte nicht aufstehen. Schau nur, es schneit. Kajo läuft zum Fenster und sieht hinaus. Wow, können wir... Scheiße! Der dreckige Hurensohn! Sehen wir weiter. Kajo versucht Müsli aus der Schachtel zu schütteln, aber sie ist leer. Es gibt kein Müsli mehr. Wir werden es auf dem Markt besorgen. Wir müssen auch Sachen für einen Überraschungskuchen kaufen. Einen Backfisch. Juhu! Kajo zieht seinen Mantel und seine Schuhe an. Grüß dich, Aldo. Auch zum Markt mitkommen möchte. Gilbert, wo läufst du hin? Dumme Katze. Draußen kitzeln Scheiße! die Flocken sein Gesicht. Er streckt sein Scheiße! heraus und versucht, welche zu fangen. Können wir einen Schneemann bauen? Glaubst du, ich hab kein Leben? Aber zuerst müssen wir zum Markt. Der Sitz des Einkaufswagens. Ich will auch im Einkaufswagen mitfahren, Mami. Los geht's. Wir haben eine Menge einzukaufen. Kajo und Rosi helfen der Mutter, die Dinge zu finden, die sie braucht. Kajo nimmt eine Schachtel aus Scheiße! dem Regal. Die sind gut. Wir werden einen Überraschungskuchen haben. Da brauchen wir nicht auch noch... Scheiße! Kajo möchte die Kekse wirklich gerne haben, aber er stellt sie zurück. An der Kasse hilft die Mutter Kajo und Rosi aus dem Wagen. Kajo, bitte pass mir auf Rosi auf. Glaubst du, ich hab kein Leben? Kajo nimmt Rosis Hand. Aber er denkt an die... Scheiße! Er lässt Rosis Hand los, um die Scheiße! Kekse zu holen. Kajo? Kajo geht die Gänge auf und ab, um Scheiße! Kekse zu suchen. Plötzlich bleibt er stehen und sieht sich um. Er kann Mami nicht sehen. Mami? Wo bist du? Mami! Da ist sie ja. Mami sieht besorgt aus. Was ist denn passiert, Kajo? Du bist weggegangen. Du bist weggegangen. Sie drückt ihn ganz fest an sich. Aber ich bin so froh, dass wir dich wiedergefunden haben. Komm, lass uns nach Hause gehen. Glaubst du, ich hab kein Leben? Mami, ich habe mich verlaufen. Ich weiß, Kajo. Aber jetzt bist du ja zu Hause und nun wollen wir den Überraschungskuchen. Ficken! Aber wir wollten doch einen Schneemann bauen. Wir werden einen Schneemann bauen. Hier in der Küche. Mami bäckt einen Kuchen und überzieht ihn mit einer schneeweißen... Scheiße! Kajo und Rosi verzieren ihn mit... Scheiße! Der Überraschungskuchen ist ein Scheiße! Mann.
off the clock to feed himself